Schau mal das an. Da haben wir eine Scud-Rakete und Batterien schon. Geil. Da hinten sind se. Das heißt, Feuer frei. Wir haben eine Atomrakete gestartet. Das hilft schon. Gehen wir. In Ordnung. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Befördert worden, aber die Partikelkanone funktioniert immer noch. Sehr schlecht. Ah, kein Wunder. Das heißt, es gibt Nachschlag. Einheit verloren. Welche Einheit? Ach so. Systeme online. Geht schon, oder? Ziel in Sicht. Das Problem ist, die Partikelkanone funktioniert immer noch. Da hinten ist. Pass auf, das hau ich noch da rein. Vielleicht kann ich's deaktivieren. Einheit verloren. Ja gut. Das heißt, ich krieg jetzt eine auf die Hamm geschossen. Scheiße. Einheit verloren. Und schön. Bei 4 Sekunden stehen bleiben. Ich sag mal, Freunde. Ich kann alles lahmlegen. Okay. Ich bräuchte eigentlich mal wieder ein bisschen Kohle, gell? Oh, verstehe. Die sind ein bisschen sauer. Die kommen da oben schon. Warnung. Partikelkanone aktiviert. Oh Gott, nein. Einheit verloren. Die Partikelkanone ist aktiviert. Und da brutzelt mir meine Panzer weg grad. Ja gut. Wenn's sonst nichts ist, das kann ich verkraften. Aber das nächste Mal hat's. Beim nächsten Mal hauen die Nuklearraketen da hinten rein. Ja, was ist denn da los? Ja, schön, die Wälzer. Du Schwein, du. Die feige Sau, schön, der haut ab. Na gut. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Befördert. Jetzt hab ich alles, ich seh das. Upgrade verfügbar. Jetzt brauch ich noch mehr Hacker. Jetzt hab ich allerdings keine Kohle mehr. Aber das ändert sich gleich. Pass auf, der Bomber der Nation. Den hau ich da rein. Und die Dinger hau ich da rein. Es muss nämlich der Strom weg. Das langt, oder? Normalerweise. Da ist der Bomber. Wow, schön. Es liegt alles in Trümmern, aber das Ding geht immer noch. Mir ist langweilig. Leute, wie schaut's denn aus? Ich brauch Kohle. Und zwar dringend. Jetzt muss ich e bissje abwarten, gell? Und dann die Atomrakete zünden. Mitten do eine. Kein System ist vor mir sicher. Ja, wart einmal. Do wär noch. Die hab ich noch nicht erobert. Die faule Sau. System ist vor mir sicher. Was soll ich tun? Es gibt immer einen Weg rein. Weiter, Kumpel. Erobern. Wir haben noch 20 Sekunden. Der Countdown läuft. Aber für mich. Ich kann sie schon hören. Batterien aufgeladen. Und die Kohle steigt. Das ist ganz gut. Unsere Atomrakete ist bereit, General. Jawohl. Kein System ist vor mir sicher. Wo ist das Ding? Oh Gott. Wir haben eine Atomrakete gestartet. Warnung. Partikelkanone aktiviert. Oh, er hat das Ding noch aktivieren können. Einheit verloren. Ja, das war meine Flugzeugbasis. Warnung. Scud-Sturm geortet. Oh Gott, der ist auch noch. Ja, ich werd narrisch. Was brauchen Sie? Schnell! Jetzt muss ich dringend meinen schwarzen Lotus da bringen. Der muss diesen Scud-Sturm finden. 4 Minuten 40. Das, mein ich, heißt nix Guts. Wo bleibt der Bomber? Der Bomber der Nation. Und? Jawohl. Die Partikelkanone ist beseitigt. Das heißt, ein Problem weniger. Und jetzt werde ich mal einen Sturmtrupp zusammenstellen. Pass auf. Jetzt wird's ernst. Müssen wir stürmen. Ich höre. Weg, dass da sind. Sind Sie so weit? Worum geht's? Ich hab's. Meine Artillerie, heben auf. Blackbot wurde enttarnt. Einheit verloren. Oh, Scheiße. Thompson ist entdeckt, die blöde Kuh. Bunker, eine da. Der kriegt eine Gatling-Kanone. Upgrade verfügbar. Upgrade verfügbar. Das ist ganz gut. Was, Upgrade? Was? Das Problem ist, komisch spielen kann ich trotzdem nicht. Aber wo ist der Scud-Sturm? Das ist das Problem. Ich seh ihn nicht. Scheiße. Aber ich hau das Ding da rein. Oh Gott. Wo werd denn der Scud-Sturm sei? Ah, nicht, okay. Scheiße, er ist versteckt. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Einheit befördert. Verloren. Aber wo sind die Raketen? 1 Minut noch. In Ordnung. Pass auf, die Herrschaften. Die werden alle nummerfahren. Oh Gott, es wird gleich scheppern. Und zwar richtig. Oh, pass auf. Die kriegen aa Saures. Noch knapp 10 Sekunden. Einheit verloren. Ich komme durch. Der schwarze Lotus. Da hammer schon alles. Warnung. Scud-Sturm abgefeuert. Oh Gott. Komm, geht's in Deckung. Es hagelt. Anweisungen erhalten. Wo schlagt er ein? Lasst uns bauen. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Unsere Basis steht unter Beschuss. Einheit verloren. Genau, meine Atomrakete. Aber die hält was aus. Hoff ich zumindest. General, der feindliche Stützpunkt ist am anderen Ufer dieses Flusses. Wenn wir unsere Einheiten an den Brücken postieren, sitzen diese IBG-Hunde in der Falle. Wir haben große Pläne. Unsere Atomrakete ist bereit, General. Das hört sich ganz gut an. Jetzt muss ich aber grad noch diesen Scud-Sturm finden. Ich zerquetsche sie. General, unsere Basis wird angegriffen. Was sagt er? Also, die kommen schon. Mit Tomahawks. Alter. Die kämpfen an zwei Fronten. Meine Atomrakete, die heb ich mir noch auf, gell? Wir werden im Wohlstand leben. Wo sind meine Hacker? Oh Gott, alle tot. Wir werden im Wohlstand leben. Einheit verloren. Meine Hacker sind alle tot. Das ist natürlich nicht so gut. Was brauchen Sie? Alles klar. Pass auf, die überlaufen mir. Das geht schon. Pass mal auf. Mein Nuklearpanzer. Ah, da kommen schon, ganz gut. Geht naus. Wird das beseitigt. Komm, geht's um. Jawohl, geht das. In den Overload, keine Chance. Machen wir Kleinholz. Ich kümmere mich darum. Einheit verloren. Er schaut übel aus, gell? Muss ich zugeben. Einen hab ich verloren. Einheit verloren. Was hat der Einheit verloren? Das ist ja nicht gut. Jawohl, es fliegen die Fetzen. Weil mit den Superwaffen fleißig rumgeballert wird. In der nächsten Folge werden wir dann die feindliche Basis überlaufen. Servus.